Oh, ein kleines Kaffeln. Dein Schnecken. Was hast du da versteckt? Ein Sandlbärl. Ein Schnecken, ja. Schnecken bringt der Kleine immer. Aber lebendige. Oh, Sandchen, geh. So ein schöner Bärl. Ich weiß schon, was du denkst. Ja, ja, ist gut. Ich hab's gegnerrt. Und die Augen. Er zielt Bände. Aber Santi ist es fast nur dein Popo. Sonst ist gar nicht so schlimm. Wenn du auch so schöne Hosen hast. Also doch Neopren und Gummistiefel. Santi, mach doch mal die Augen auf. Du hast so einen schönen Kopf. Guck mal in die Kamera für die Tante Susanne. Sonst müssen wir dich an den Ohren aufhängen. Du hast nämlich zu kleine Ohren. Du entsprichst nicht dem Rassestandard. Zeig mal deine Zahntin, Santos. Das sieht aus. Oh mein Bärchen. Oh, das sieht doch rum zu. Oh.